willkommen bei mir machende Punkt. Ich bin Tanna und ich bin heute zusammen mit Piet Scholtes, ein Journalist vom investigativen Magazin Reporter. Und wir thematisieren heute, was den Ukraine-Krieg alle zu Lützeburg verbindet. Merci, dass ihr heute dabei seid. Gerne. Da fangen wir direkt mit der ersten Frage an, dass wir könnt ihr das Arbeitsfeld vielleicht kurz erklären und kurz auf die aktuelle Entwicklung vom Krieg eingehen. Also ich bin Redakteur bei Reporter.lu. Ich arbeite als professioneller Journalist. Und innerhalb von der Redaktion sind ich für verschiedene Themenbereiche zuständig, die erst dann couvrieren. Das ist unter anderem das Logement, Wirtschaft, Gemengepolitik, mehr auch Sicherheitspolitik. Natürlich alles, was mit Armee und Défense zu tun hat, auch noch als Teil von der Außenpolitik. Für den letzten Themenbereich war ich auch am Februar 2022 kurz ehe den Konflikt losgegangen ist an der Ukraine, das am Osten von der Ukraine, notamment zu Kramatorsk, Swerodonetsk, und war auch bis an den demoschen Frontverlauf gucken. Mein persönliches Gefühl, wo der Konflikt drin ist, dass man über die letzten Monate, nachdem die Ukraine am Hirsch letztes Jahr eine Gegenoffensive gestartet hat, die auch ziemlich erfolgreich war, dass wir ein bisschen an einer Stagnation sind, dass der Konflikt sich am Moment auf einem ganz kleinen Territorium aufspielt. Das heißt, Kampfhandlungen sind notamment unter dem Kleinstadt Bakhmut an Wuhledach. Und das für zu erklären, wie das ist, wo ich an der Ukraine war. Bakhmut war wahrscheinlich 50 Kilometer von da weg, wo ich war. Das heißt, hat sich am Anfang nicht so viel verreckelt an einem Jahr. Was natürlich auffällt, ist, dass für die russische Armee ganz viel Verluste zu akzeptieren hat, so nicht mal an den Kämpfen. Das heißt, sie gehören viele Soldaten an die Schlucht, die nicht wirklich ausgebildet sind, die auch wahrscheinlich, weil den aus Sicherheitskreisen hört, keine Ausbildung hatten und noch nicht freiwillig da sind. Die sind jeweils als Prisonnier rekrutiert gehen, gehen dann forciert, da an den Krieg zu ziehen. Für einfach vielleicht auf den ukrainischen Point de vue anzugehen. Sie halten dort Stellung, aber sie schicken da auch nicht neue Soldaten hin, weil den so hört aus ukrainischen Militärkreisen. Das heißt, sie probieren nicht da wirklich zu gewinnen. Sie lassen ein bisschen darauf ankommen, dass die Russen hier Truppen, ich so mal, das klingt nicht schön mehr verheizen. Aber wenn ihr die Sache ein bisschen mehr groß guckt, dann, ich meine, du weißt sicherlich, dass wir auch Waffenlieferungen oder näher tun, dass Deutschland an Großbritannien, an Nachbarstaat Portugal notamment Panzerlieferungen zugesagt haben. Und ich meine, die Ukraine, die werden ein bisschen darauf, dass die auch kommen und dass sie die können nutzen, für, wenn es wieder auch besser ausfällt. Also wirklich viel Bulli da. Ich meine, das sind riesige Felder am Osten von der Ukraine. Aber wenn du rennt, du kannst den mit nichts mehr. Also wenn wir probieren, mal das im Auto durchzuführen, dann gibt man vielleicht einen halben Meter kommen, da wäre der River. Und das gilt natürlich auch für militärische Gefährdung. Dafür ist das ein bisschen so eine Pattsituation. Also sie werden eben darauf, dass man Material kennt und das besser wieder geht, für sich vielleicht weiter zu wehren und eine neue Offensive gegen die russische Armee zu starten. Das ist aber auch schon klar und deutlich, dass die Ukraine nicht ohne Hilfe durchsteht. Sie kriegt aber von anderen Ländern lauter Hilfe und lauter Sachen eben zugeschickt. Ja, definitiv. Also ich meine, wir haben das ja auch, ich meine, du kannst dünn und länger darauf zurück vielleicht, aber Lützburg hat ja auch militärisch Hilfe zugesagt oder noch schon geliefert und das ist ja etwas, was wir als Land bis dato nie gemacht haben. Wir haben nie ein anderes Land, das nicht auch an der NATO ist, mit Militärlieferungen unterstützt. Das haben wir gemacht. Ich meine, letzte Woche war eine EU-Summe, wo auch dezidiert wurde, dass wir als EU gemeinsam Munition erkaufen für die Ukraine. Und ich meine, das ist so alles, das klingt, das Krieg, natürlich Militär als da am Vordergrund, mit der wir noch nicht vergessen, dass wir als EU auch die Ukraine als Staat unterstützen. Das heißt, sie haben ja weiter Ausgaben, genau wie wir. Sie müssen die Staatsbeamte bezahlen. Sie müssen gucken, dass die Schulen weiter funktionieren, da wo sie können funktionieren. Sie müssen gucken, dass Strom da ist. Sie müssen gucken, dass Pensionäre eine Rente kriegen.
Und das finanzieren wir alles mit. Weil wenn man das nicht machen, dann wäre es ganz schwer für sie, dem Angriff zu widerstehen. Ich meine, nur weil die heute Frage auch schon ein bisschen beantwortet hat, die ich gestaltet habe, kommen wir dann aber auch direkt zu unserer nächsten Kategorie, das wäre dann Nussschule, wo verständlich an Globalfragen durchgestaltet gehen. Und dann gucken wir mal ein kleines Video, was eine Gruppe präpariert hat. Überall an den letztebäuerischen Medien geht über den Ukraine-Russland-Krieg geschwärzt. Sie wird am Radio, im Fernsehen oder an der Zeitung, es geht zum Engagement abgerufen. Wir haben mit der Schule an einer Spendeaktion teilgenommen, an dem wir Kuchen verkauft haben. Wir haben ein Konzert gespielt, für die Ukraine zu sammeln. Wir haben uns binnen wohlgemeldet, für Kleider zu drehen, die an die Ukraine geschickt gehen. All meine sozialen Medien haben vom Ukraine-Krieg berichtet. Es gibt schon viel geholfen. Mir geht das Hilfe wirklich durch. Viele Leute gingen gerne helfen, wir wissen nicht wie. Wir stellen also laut froh. Aber wiefern hat Lützeburg die Ukraine schon unterstützt? Aber wie wird weiterhin geholfen gehen? Froh wir also, inwiefern hat Lützeburg die Ukraine schon unterstützt, und wie kann weitergeholfen gehen? Ich habe schon nur geschaut, dass wir das Budget vom ukrainischen Staat mitfinanzieren. Das geschieht nicht einmal über EU-Fonds. Das ist also ein bisschen langweilig. Wir bezahlen quasi an den EU-Fonds an, für das die Sorgen, wo auch andere Memberstaaten von der EU abbezahlen, an die Sorgen gehen da geholfen, für der Ukraine zu helfen. Das sind jeweils Direkthilfen, das sind aber auch Kredite. Die Kredite haben da so eine lange Laufzeit, dass es nicht so ist, dass sie nächstes Jahr schon die Suen zurückzahlen. Dann, du hast gesagt, die hat Kuchen verkauft an der Schule, die hat auch Spenden gesammelt, für dann die Ukraine zu unterstützen. Wir sind noch viele Gemeinden oder die Ukraine unterstützen, entweder zum Beispiel Stadt Lützeburg hat Stromgeneratrissen geliefert. Verschiedene Ministerien haben sich auch beteiligt, zum Beispiel hat ein Innenminister Ambulanzen blindiert, also gepanzerte Ambulanzen geliefert, für dass die Ukraine hier verletzten Soldaten kann von der Front evakuieren. Mehr, wie schon angesprochen haben, haben wir auch als Erstkeier als Land ein Drittland, das nicht Teil von unserem Verteidigungsbündnis der NATO ist, mit Waffen unterstützt. Ich hatte selber an meiner Arbeit Anfang Februar, Ende Januar beim Ministerium nur gefragt, ob wir daran denken, für Waffen in die Ukraine zu liefern. Da kriegte ich eine Antwort von einer Zeile, und das war, es ist nicht Lützeburger Politik, Material in ausländische Armeen zu liefern, und in 2 Wochen darauf haben wir Material in die Ukraine geliefert. Auf die Zeit waren das nicht mehr Panzer-OF-Raketen, aber mittlerweile haben wir Material von weit über 75 Millionen Euro in die Ukraine geliefert. Das heißt, das waren Ersatzgefähre, Jeepen, Allhammeren, ich meine, vielleicht kennen Nurlauscher oder Zuschauer die Gefähre, die haben wir geliefert. Wir haben auf internationale Marché Munition gekauft für Waffensysteme, die Ukraine hat. Und wir betätigen also auch weiter. Wir haben 15% von unserem Militärbudget für Waffenlieferungen ausgehen. Aber wenn ich just die Gesamtsumme hält von wie viel Suen das ausmischt, haben wir mehr geliefert wie die Belge. Das ist schon ein remarkabel Enveloppe, die wir hier freigehalten haben. Und der Premierminister hat ja auch schon gesagt, Xavier Bettel, dass sie werden in der Politik weiterhalten. Das heißt, wir werden die Ukraine auch weiter mit militärischem Material unterstützen. Und das ist auch nötig, weil die Ukraine als Land steht wird angegriffen, und das heißt auch, hier ihre Produktion wird angegriffen. Sie haben auch eine Waffenindustrie, aber du weißt, Russland natürlich, wo die Standorte sind, wo da produziert wird, und die gehen dann natürlich auch beschossen. Das heißt, sie haben im Moment nicht die Mittel für selber
Waffen zu kaufen oder nee, besser, sie haben schon mal selber Waffen zu kaufen, sie haben nicht mehr so mehr für sie selber zu produzieren. Ja. Okay, das heißt, am Anfang ist aber auch schon klar und deutlich, dass Lützeburg wirklich viel geholfen hat. Ja, also ich von Details eine Menge persönliche Meinung, aber ich hätte nicht gedacht, dass wir so stark helfen, dass wir den Umschwung, auf den wir auch vielleicht noch zu Schwätz kommen, so drastisch machen, wie wir gemacht haben. Weil wir waren, ich meine, der Konflikt, den wir haben, ist ja am Anfang eine Weiterführung von einer Situation, die schon seit 2014 bestanden hat. Da ist Russland hier schon an die Ukraine anmarschiert. Sie haben Krim annexiert, eine Insel, die für Drohnen am Anfang ukrainisch war und zu ihrem Staatsterritorium gehört wird, die russische Territorium soll sein. Das heißt, und da haben wir über Jahre nicht wirklich Konsequenzen für alle Sicherheitspolitik daraus gezogen. Ich kann Ihnen am Anfang vielleicht so, dass Lützeburg sich vielleicht selber vorgesagt hat, an dem sie so Mesure geholt hat. Mhm. Also ich meine, wenn ich isoliert gibt, betrügt, dann kann ich das denken. Sowohl der François Bauger als Verteidigungsminister wie auch den Xavier Bettel und andere Member von der Regierung haben immer betont, dass man als Schritt mit unseren Partner aufklären. Wir haben nicht lange so gehandelt. Wir hatten Reunionen von allen Verteidigungsministern von der NATO zu Rammstein, die fanden noch heute noch statt. Das heißt, wir liefern ja ob ein Besoin und da teilen sich die verschiedenen Länder aus unserem Bündnis, das abwärts können liefern. Das heißt, den einen sagt, ich kann das hier beidrohen, den anderen sagt, ich kann das hier beidrohen, mit also nicht, dass ihn isoliert hier handelt. Und ich meine, wenn ihr andere Länder guckt, wie zum Beispiel Lettland oder Litauen, die auch bei uns am Bündnis sind, die sind viel mehr exposiert wie wir. Die haben eine direkte Grenze mit Russland, die haben zum Teil mit Kaliningrad eine Enklave zwischen ihren Grenzen, die russisch aus, wo auch Waffen stationiert sind. Oder Polen hat direkt eine Grenze mit der Ukraine. Für die Länder hat der Konflikt noch viel mehr höher, viel mehr direkte Konsequenzen wie für uns wahrscheinlich. An den 90er gab es oft den Spruch, wir brauchen nicht mehr für als Verteidigung zu machen, weil wir sind umzingelt von Fremden. Und Lützeburg ist auch noch immer ein bisschen umzingelt von Fremden. Das darf ich nicht vergessen. Wir sind schon hier in einer privilegierten Situation, wenn den als Notbeschländer, was de facto als Fremden sind, guckt, da brauchen sich schon nicht so viel, ich will so, wenn sich so Sorgen möchte, brauchen sich nicht so viel Sorgen zu machen, dass wir geben unverantwortlich handeln. Ich meine, da kommen wir direkt zu unserem nächsten Punkt, dass wir in der Loop eine Kategorie, wo kritisch Fragen präsentiert gehen. Gucken wir mal, was die Gruppe für uns präsentiert hat. Seit Anfang vom Krieg verfolgt Charlie die Novellen aus der Ukraine. Vor kurzem ist er über einen Artikel gestoßen, den hat stutzig gemacht hat. Hat sich lange Gedanken gemacht und ihm sind ein paar Bilder durch den Kopf gegangen. Charlie hat oft das Gefühl, dass die Angeflüchteten mehr für ihre versprochenen Tiere stehen, ihnen Tölle verweigert wird, als sie nicht erwünscht sind. Am Vergleich dazu hat Charlie aber das Gefühl, dass andere Gruppen viel mehr unterstützt gehen, mehr Möglichkeiten abstuhlen haben und mehr erwünscht sind. Dem Charlie sind die Bilder von da und nicht mehr aus dem Kopf gegangen. Am Endeffekt fragt Charlie sich also noch immer, für was ist die Hilfe zu Lützeburg für die ukrainisch Geflüchteten mehr prioritär wie für andere Gruppen? Frage wir also, wieso ist die Hilfe für die ukrainisch geflüchteten Menschen in Lützeburg mehr groß oder respektive mehr präsent wie für andere geflüchtete Menschen? Mhm. Also, das ist keine einfache Frage, aber das ist eine gute Frage. Eine Antwort darauf, Mensch, muss ich noch ein paar Niveaus beantworten, die Frage. Ich gebe so eine Prämisse von der Frage, ob die ukrainischen Flüchtlinge mehr geholfen kriegen, wie Flüchtlinge aus anderen Ländern, kann ich prinzipiell nicht mit Ja beantworten, weil für verschiedene Personen machen sie Sinn, aber für andere nicht. Zum Beispiel mein Arbeitskollege, der Luc Carigari, hat einen Artikel gemacht über die EU-ukrainische Flüchtlinge halt zu Lützeburg, wo dann noch mit
Leute, die für ein Jahr oder an diesem Jahr hier gekommen sind, geschwärzt wird, wie die Integration stattfindet, wie sie hier Situation empfangen. Und da ist es nicht einmal so, dass in Teil von diesen Leuten auch genau dieselben Flüchtlingsstrukturen innerbricht, als wie alle anderen Flüchtlinge, die auf Lützeburg kennt, auch. An diesen Strukturen gibt es teilweise große Probleme. Es kann ihnen nicht existieren, wie du und ich, wie wir als Alltag vorstellen. Worum man steht fest, zum Beispiel, wird du nicht recht, selber für sich zu kochen. Das darf ich nicht. Kriegt den ersten geliefert. Gleichzeitig wird ihn den ganzen Tag überwacht. Da sind überall Securityen, die so zum Beispiel, wenn zwei ältere Mann den ersten werden, dort Kant aus der Schule kennt, und Kant wird sich dabei setzen, und der wird Regel, dass die Schulsack du nicht darf mitnehmen. Ich muss für dich die Schulsack wegspringen und dann einfach zurückkommen, und da können sie zu essen. Und da unterscheidet sich die Situation von ukrainischen Flüchtlingen nicht von anderen Flüchtlingen. Das heißt, da an dem konkreten Kontext kann ich nicht so, dass sie befehllich gehen. Gleichzeitig, und ich meine, das muss in unserer Gesellschaft auch höchst urechnen, gehen nicht viele Familien und Privatpersonen, die sich engagieren, an Leute aus der Ukraine bei sich abgeholt und an eine Wohnung gestalten. Denen hier Situation ist natürlich viel besser. Dann, und da kommen wir auf die politische Wolle, und ich meine, denen ist auch wichtig zu beschwätzen, und das ist, wo es klar einen Unterschied gibt. Das ist, dass auf europäischem Niveau ukrainische Flüchtlinge direkt als so unerkannt gehen, wenn sie hier sind. Das heißt, wenn ein hier kommt aus der Ukraine, und kann ich belegen, dass ihn bis 24. Februar vom letzten Jahr, also vor der Invasion an der Ukraine gewohnt hat, kriegt ihn den Faktor temporäre Protektion. Das heißt, der Flüchtlingsstatut. Was erlaubt den einem, dass den zum Beispiel arbeiten kann, wenn sich ein Arbeit sichern kann. Dann hat die Ukraine noch ein Privileg, und den datiert schon 4 Krieg, und das ist, dass die Ukrainer die Visafreiheit genießen. Das heißt, sie können an die EU anreisen, ohne ein Visa zu beantragen. Und das sind natürlich administrativ mehr einfach die Marsche, wie wenn man zum Beispiel aus Afghanistan kennt oder wenn man aus Eritrea kennt, wo man dann auch in Konditionen gelebt wird, die wir als wahrscheinlich nicht können vorstellen und die wir auch nicht wollen vorstellen als Verkehr wünschen. Mit den Leuten, die kommen an eine ganz andere Prozedur. Das heißt, die müssen für dich beweisen, wie sie in der Situation in ihrem Land gelitten haben. Zum Beispiel, dass sie direkt verfolgt werden von irgendeinem von einer Miliz oder einer Terrororganisation. Und das sind langwierige Prozeduren. Das heißt, die Leute sind einfach im Ungewissen, die wissen nicht, wenn sie können arbeiten können, die wissen nicht, ob hier der Mond irgendwann ein positiv bewertet wird. Und das ist natürlich ein großer Unterschied, wie wenn ihr aus der Ukraine könnt, EU könnt und direkt weiß, just dadurch, dass ich aus der Ukraine komme, weiß ich, dass ich hier willkommen bin. Ich meine, du sollst ihn dann nicht dazu verschließen, dass es da 2 verschiedene Wege gibt, wenn ihr aus einem anderen Land könnt. Mehr, und ich meine, die Frage muss ihn sich auch stellen, als das nicht irgendwie zu verstehen. Weil, ich meine, wir sitzen hier in einem relativ alten Gebäude und brauchen nicht so lange zurückzugucken, wenn in Lützburger Geschichte guckt, sind wir auch von einem großen Land überfallen gehen, noch nicht so lange hier, von Nazi-Deutschland. Da haben viele Familien halt zu Lützburg dieselbe Erfahrung gemacht, die Ukraine möchte. Das heißt, da ist ein Land gekommen, das zu einem anderen Land gesagt hat, ihr schüttet gar nicht. Wir sind Teil von uns und friedlich darüber, weil das nicht mehr zu ihrem Besten. Und das war ja am Anfang Lützburger Geschichte am Zweiten Weltkrieg. Ich habe mir gesagt, ja, die sind am Anfang kein Land. Am Anfang sind die Teil von Deutschland, die schwätzt einen Spruch, das ist am Anfang Deutsch. Und das ist am Anfang dieselbe Erzählung, die die Ukraine gesagt kriegt. Die kriegt auch gesagt, die Ukraine, das ist ein künstlicher Staat, seht ihr in den russischen Medien. Das ist eine Erfindung vom Westen, und ihr braucht gar nicht zu gehen. Die sieht am Anfang ein kleines Russland. Das ist auf der Basis von dem Konflikt. Und dass da Leute heute zu Lützeburg und auch die Regierung eine besondere Empathie dafür weist, von der größten Krieg, Landkrieg, wo ein Land, das andere Land
militärisch überfällt seit dem Zweiten Weltkrieg, dass das natürlich eine andere Situation ist wie verschiedene andere Konflikte, die uns nicht so direkt betreffen. Da kann ich sagen, ja, das ist nicht schön, aber das ist aber nutzvoll sein. Also kann ich aber so in der klare Unterschied zwischen ukrainischen Geflüchteten gibt an aber auch anderen Ländern. Ja, also administrativ Prozedur, wo sie diese mussten durchlaufen, für als Flüchtling unerkannt zu gehen, als ein anderer, wie bei anderen Ländern, mehr persönliche Situationen, wenn sie bis heute sind, also aber für verschiedene Personen nicht viel besser wie für andere Flüchtlinge. Das darf man eigentlich auch nicht vergessen. Das ist nicht so, dass sie hier kommen und dann den goldenen Löffel kriegen. Ich meine, viele von den ukrainischen Flüchtlingen sind Frauen mit Kindern, tun sich auch, weil viele Leute ein erbisches Gesicht probieren, selber über die Runden zu kommen. Und das ist auch eine Leistung von den ukrainischen Personen, die hier kommen. Ja, weil da kommen wir eigentlich direkt zum letzten Punkt. Das ist mir ein Rätsel und das soll eine persönliche Frage durchstellen. Und dann gucken wir mal, was die letzte Gruppe uns vorbereitet hat. So, was guckst du da? Ukraine-Russland-Krieg. Was lachst du gerade? Ukraine-Russland-Krieg. Was liest du da? Ukraine-Russland-Krieg. Ich frage mich, wie war den Ukraine-Russland-Krieg an den Lützeburgischen Medien mehr präsent ist wie die anderen Kriege? Die Frage ist also, wieso meint ihr, dass der Ukraine-Krieg an den Lützeburgischen Medien mehr am Fokus steht wie andere Konflikte? Das ist auch eine ganz gute Frage. Ich meine, ich bin schon ein bisschen angeschwärzt als Geschichtserfahrung. Von wo wir kommen als Land, trägt natürlich auch dazu bei. Wir sind Teil von der Europäischen Staatengemeinschaft. Aber wenn der Konflikt ganz auf seinen Anfang bricht, ob 2014 den Euromaidan, wo die ukrainische Volk oder die ukrainische Gesellschaft monatelang protestiert hat, weil ihren dämonische Präsident nicht wollte, das Assoziierungsaufkommen mit der EU unterzeichnen. Das heißt, die Ukraine wollte am Anfang mehr in die EU kommen, und Russland als indirekt interveniert und hat gesagt, nein. Die Leute haben demonstriert, und das ist am Anfang den Anfang von dem, wo wir stehen. Da kann ich sagen, es geht hier immer weiter. Das ist ein Land, das will sich an der EU integrieren, was nur Westen guckt, was nur als Werte guckt, und das klingt so abstrakt, aber was sind als Werte? Wir sind eine Demokratie, wir wollen frei entscheiden können, wen uns regiert. Wir wollen Pressefreiheit, wir wollen Meinungsfreiheit. Ich meine, das sind als Grundwerte. Wir wollen, dass, wenn einem seine Rechte verletzt gehen, dass da kann für ein Gericht sein, einen fairen Prozess kriegt. Das sind Grundwerte, die ich unter dem Mantel von europäischen Werten zusammenfassen. An die will die Ukraine auch, da sehen sie ihre Zukunft dran. Also probiert in einem Land, das Land zu überfallen, an all die Werte mit Fuß zu treffen. Sie wollen, dass am Anfang die Ukraine, gebe ich so, eine Marionettenstaat für Russland gibt, die von Russland kontrolliert wird, wo sie können sagen, halt, die sieht am Anfang kein Land, die sind nur Teil von uns. Und dass das eine europäische Öffentlichkeit an Ländern wie schon nur geschwärzt, Polen oder Litauen, die auch von Russland besetzt waren, die Teil von der Sowjetunion sind, aber an ihrer Perspektive hat das geheischt, sie waren unabhängig von Decisionen, die in Russland, also in Moskau, gefallen sind. Und dass das natürlich eine besondere Brisanz hat, das fand ich erklärt schon, für was der Konflikt mehr eine mediale Aufmerksamkeit kriegt, wie andere Konflikte, die natürlich die Aufmerksamkeit auch verdient hätten, aber wo vielleicht Europa nicht so direkt betrifft. Das klingt ein bisschen egoistisch, aber ich meine, kann ich aber so nachvollziehen. Und dann darf ich noch etwas nicht vergessen, und das sind
auch immer als mitteleuropäisch Freunde aus Litauen oder Estland, war das dann, war Russland gewinnt? War das dann, wenn sie weg statt kriegen, was sie wollen, dann ist Dankst du, dann ist nicht Schluss. Dann sind wir die Nächsten. Weil ein Land wie Estland, das war 50 Jahre lang quasi von Russland besetzt. Die Leute haben auch müssen Russisch schwätzen, nämlich Estnisch, obwohl das hier Mammespruch war. Und die hatten die Erfahrung. Da sind noch teilweise, ich meine, die Großmam von der Premierminister von Estland, als mit paar Jahre deportiert nach Russland. Die gouf aus Estland a Russland deportiert an lo gesäiden op der Tele wie Russland ukrainisch Kanner a Russland deportiert. Die Erfahrung der Trauma können an denen Ländern méi op. An natürlich kann mir auch als also Geschichte. Ich meine, viele Familien hier im Land, die hun in Großpap oder Urgroßpap den deportiert Chinas, den zwangsrekrutiert Chinas an jahrelang und müssen nach Russland der Kriegsgefangenschaft sind. Ich meine, da kommen auch im Trauma heisch, die bei anderen Konflikten vielleicht nicht so heisch kommen, weil du gesagt hast, ja okay, was hat das mit alles zu tun? Das ist nicht schön mehr, ich meine, das kann ich aber nur vollziehen. Ja, das ist so ganz kurz gefasst, ist einfach, weil zwischen Lützeburg und der Ukraine gewissen Ähnlichkeiten liegen. Ich gebe schon so ein. An, weil wir direkt betroffen sind. Es geht auch um alles Sicherheit. Es geht darum, ja, wenn die Ukraine gewinnt, dann können wir den Prozess begleiten, wie das Land sich entwickelt, und ob sie als Werte dann noch so unhölle, wie sie sollen. Und wenn sie den Krieg verlieren, ist es ja nicht drüber für alles. Das ist ja nie irgendwann los drüber. Dann hat Russland sie besagt, wovon ich nicht ausgehe, dass sie damit werden durchkommen. Aber das ist ja auch keine Option, wo man da können sagen, du hast das Thema für alles rüber. Weil die Werte, die sie vertreten, die sind ja nicht vom Himmel gefallen, sie haben sich ja für die entschieden. Also ja den Prozess angefangen, für mehr in alles rundzukommen. Und das werden sie ja nicht, mehr und alles Werte am Zweiten Weltkrieg ja auch nicht einfach abgehen. Wir auch nicht einfach gesagt, ja, da macht das, dann ist es gut, dass ich melodisch. Ja. Merci vielmals, das war es dann auch schon, außer dir will vielleicht noch etwas sagen zu der ganzen Sache. Merci für das Gespräch. Ja, merci vielmals, Monsieur Scholtes. Ich wollte danke, merci so für die ganz informativ Antworten. Und ich persönlich bin auch schon mehr aufgeklärt auf die ganze Situation und so nicht. Merci vielmals dafür. Ich hoffe noch, dass ihr ganz mehr aufgeklärt auf die ganze Situation seid und dass ihr nur alle Antworten kriegt. Zu Frauen, die das zum Beispiel hat. Und ich wünsche euch noch einen ganz schönen Abend. Merci vielmals für das Schalten und bis nächstes Mal.